die warme milch mit honig digga ich hasse milch ich hasse milch sowas von digga milch ist wirklich scheiße aber nur wenn milch mag der ist kein mensch digga nein nein jungs wenn ihr einmal hafermilch getrunken habt für eine woche oder so ihr wollt nur noch das trinken und nicht mehr mit der milch ihr müsst stellt euch einfach im kopf vor milch ist sperma von kühen da hatte ich schon kein bock mehr